Yo, hallo Minecraft Freunde, Minecraft Suchtis, wenn ihr Minecraft Suchtis. Das geht hier weiter mit der Minecraft Battle Staffel. Minecraft Flatland zurück, habe ich gemeint, mit dem Städti. Hallo zusammen. Ja, und ich probiere mich jetzt mal im Brauen. Ich muss ehrlich zugeben, ich habe noch nie gebraut. Darum habe ich jetzt auch da mein schlaues iPhone vor mir stehen. Mit dem Brewing-Rezept. Ich sollte jetzt hier noch schnell die Stoppuhr richten. Startet so. Das Mal habe ich es einmal. Ich hoffe, jetzt klappt es dann auch. Ohne Cut. Ich starte mein Adventure im Nether. Ja, finde ich nicht gut. Jetzt hat es bei mir schon gelaggt. Was? What? What? Was? Ein Slime ist sogar noch mitgekommen. Ja! Ja. Slime! Ja. Aha. Mein Minecraft hat das fast. Oh Scheiße, ich weiß, was ich auch noch brauche im Fall. Ich muss ja auch noch Gläser machen. Und von wo bekomme ich Sand her? Ja, easy, man. Ich lass mich mal überraschen. Überlassen. Wo bekomme ich Sand her oder Glas? Ich weiß es nicht. Wow. Da, bei Nether gibt es Blöcke, die dir einfach Erfahrung geben. Ja, ich weiss, das ist eine neue Blockkarte. Das ist Minecraft 1.5. Minecraft 1.5. Also ich brauche Spinellen. Ich brauche Redstone und ich brauche Creeper. Jetzt haben wir Tag und dann haben wir nichts vor. Du brauchst einfach als Gegner zu töten oder so? Hm? Musst du jetzt einfach töten als Gegner oder was? Ja. Okay. Oh nein, jetzt schon wieder. Ja, ich bin gerade hier am Schauen, wie man die coolen Tränke macht. Soll ich es auch wagen? Trank der Schwäche. Okay, interessant. First? Ich sage nur, es war einfach verdammt brutal gewesen, man. Ich habe gerade Pech gehabt. First Waypoint beim Nether. Ah, Melone wäre auch nice, aber das kann ich auch vergessen. Ja. Aber das kann ich vergessen, Stärke kann ich vergessen, Schnelligkeit kann ich vergessen, Nachtsicht wäre möglich. Vergiftung könnte, Schwäche könnte. What? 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 Hm? Heilig, könnte ich heilig? Ah nein, kann ich auch nicht. Hey, ich glaube, mein Nether-Portal ist besoffen oder so. Wieso? Ich habe eins vor einem Schmied gemacht, oder das Nether-Portal, wo ich auch ich bin. Okay. Und jetzt ist einfach eins weit weg von dem Dorf. Ja. Ja. Ah, Scheiße, Mann. Ich brauche Zucker. Das schaffst du nicht. Nein, das schafft man nicht. Ah, hure brutal. Ich kann fast nichts machen. Scheiße. Für das ich so oft bin gestorben, ist das wirklich scheiße. Und es kommt einfach kein Dorf, Mann. So. Aber mit Spinnenaugen kann man ein bisschen etwas machen. Pilze! Yeah, Pilze. Mit denen kann man, glaube ich, Süppli machen. Ja, aber du brauchst noch die roten. Oder die braunen, egal was du hast. Ich habe die roten. Ah, easy. Oh. Wie kann man das Reagenzglas herstellen? Nimmt mich auch mal Wunder. Scheiße, mit Glasblock. Und wie kann ich das Süppli machen? Das sollte man noch wissen, mit Holz, glaube ich. Wenn du beides hast. Also du brauchst einen roten und einen braunen. Und man braucht beide? Ja. Ah, vergiss das Süppli. Ah, braune! What the fuck, Mann? Ich finde hier nie Sang. Hey. Höchstens hey, in der Kiste. Ah, hey, Uranschiss. Skeleton Pick. Jo. Nein! Ah, weg. Weg. Ah, ich habe das Dorf gefunden. Ich greife so noch an, weißt Ja, jetzt greifen die da alle an, das heisst. Du. Weiss. Darum bin ich auch rausgegangen. Aha. Jetzt kommt es so durch das Portal. Plupp. Ja, ich glaube, So. Sie folgen dir. Ja, es ist da. Aber das hängt im Boden ein. Ah, gut. Und das Ich brauche einen Schmied mit Sang drin. Ich brauche einen Schmied mit Sang drin. Bitte Sang, bitte Sang, bitte Sang. Sang, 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 Sang. Irgendwie nehme ich immer Dörfer mit. Kein Sang! Mann! Ich brauche einen Sang! Ey, Ah, ich hab 20 Äpfel, Mann. Wie macht man es? Süppli? Du musst Holz so in einem Dreieck in Zeug tun, also verarbeitetes Holz, Ah, weißt du so wie so. ein Süppli. Ja, genau, wie eine Schale. Und dann bekommst du eine Schale draus und dann musst du die Schale wieder rein tun und von jedem Pilz einen rein und dann bekommst du Suppe. Das heisst, ich kann zwei Süppli machen. Und jetzt kann ich nicht mehr Nether, ich habe Angst. Ja, es bringt eh nicht so viel. Also, nein. Ausser du fängst Gold Nugget. Yeah. Ja, das bringt nicht so viel. Es ist echt episch. Ja, ich kann alles Gold Nuggets machen, ja, Goldbarren. Okay. Aber ja, das wäre ja nicht so der Sinn für Sache. Ich muss jetzt einfach irgendwie zu Sang kommen, sonst wird das Ganze sowieso nicht. Ja. Dorf. Bitte Schmied mit Sang, bitte Schmied mit Sang. Ich tanze jetzt den Schmied mit Sang-Tanz. Walla, walla, walla. Hat der Schmied schon jemals in seinem Leben Sang gehabt? Nein. Ah, mit Dorfbewohner. Ja, das wäre eine Möglichkeit. Dorfbewohner. Find mal einen Dorfbewohner, der dir Da gibt mir sicher Sang. Also ich handle jetzt mit Dorfbewohnern. Was, das Dorf hat kein Schmied? Da gibt keinen Sang. Gut, machen wir wieder ein bisschen Brot. Ich brauche dringend einen Villager mit da. Ja, ist gut, ein Smaragd für 8 Cookies. Die wollen alle nur Smaragd. Ja, da geben Smaragd. Ja. Das sind die Beliebten. Die sind einfach nur heiß auf Schmuck. 17 Wolle für ein Emerald oder Smaragd. Das bringt's. Hure nicht. Was ich mache. Lol, ich bin schon 4000 Meter vom Spawn entfernt. Nice. Oh, Melone, Melone! Die wollte ich. Ich muss irgendwie zu Smaragd kommen. Weil er bietet mir Smaragd an. Melone wäre nämlich auch noch nice. Melone. Shit, 14 rohe Steak für ein Emerald habe ich nicht, sorry. Boah. 10 Gravel, 1 Emerald gleich 5 Flints. Ist gut. Bringt Uhren. Hure, Mann. Den Handel würde ich jetzt machen. Das 3 Emeralds für ein Bücherregal. Ich gehe einfach in ihr scheiß Dorf und baue die scheiß Bücherregal ab und bekomme dann die Bücher daraus und... Ah, Glowstone bekomme ich von dem für ein Emerald. Das ist auch noch nice. Ofenkartoffel. Oh. Ich hätte jetzt gerne gerade den. Wenn ich das gerade so lese. So, ah, das sind alles Scheissdorfbewohner, die haben mich alle nicht gern. Wer hätte ich schon gern in Minecraft? Oh, ja, ist gut, 11 Emerald für 1 Uhr, Mann. Das ist bis jetzt das Schlimmste. 11 Emeralds. Ah, ich kann mal ein bisschen schauen, was die hier bei mir wollen. Sorry, aber wer macht so Scheiß? Wer kommt auf so Scheiß? Nein, jetzt im Ernst. Ist Kille noch einer? Ja, das sind zwei Priester. Hat nichts. Sie sind beten. Für den Franziskus, da für einen neuen Papst. Ja, genau. Und der schreibt jetzt Brief für das Neue. Die haben nichts Schlaues. Geh weiter. Aber das ist die einzige Chance, die mir noch übrig bleibt. Oder vielleicht bieten sie ja auch Glasflaschen an oder so. Oh. Okay, es sind nur Erfahrungsfläschchen. Hey, ich weiss, was ich noch habe verloren. Mit Diamant. Mit Diamant. Oh. Nein. Ah, ein Oder Smaragd. der Asches. Oder der Asches. Acht Smaragde für ein Enderauge. Hey, ich muss schnell cutten. Was, ich bin gestorben? Hast du nicht Pause gedrückt? Ich hätte vielleicht einfach sollen disconnecten. Und ja, somit wäre ich dann wieder zurück in der Aufnahme. Fuck. Fuck, ja, mal. Fuck. Fuck. Zum Glück habe ich mir das Koordinaten nicht gemerkt. Das ist unlucky, hä? Ah, warte, da kann ich es ablesen zum Glück. Herreporten. Hey, Scheiße, Mann, was soll das Scheiß? Jetzt im Ernst. 5 und minus 818, da kann ich mich schnell herreporten. Oh, shit, Mann. 4, 5, 9, 2. Oh, Scheiße. 4, 5, 9, 2, 5 und minus 8, 1, 8. So, Porting. Wieso bin ich gestorben? Und die auch irgendwie ein Skelett gekillt hat oder so. Ja, aber schon, Mann. Aber weißt du, hier ist immer mehr ein Monster. So, in die Richtung muss ich weiter. Also, meine einzige Ah ja, stimmt, ich muss die Spinne loskillen. Dann machen wir doch das jetzt mal. Ein bisschen killen. Boah, drei Creeper auf mich. Plus zwei Zombies. Boah, shit, der ein Creeper hat gerade alle weggesprengt. Spinnen brauche ich eben auch, aber das Skelett nicht unbedingt. So, da kommen die Spinnen, putz, putz, putz. Ja, putz, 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 putz. Oh, nicht mal ein Spinnenlaug gedroppt, Mann. Hey, ist jetzt heute der Schuh, ist so gemütlich gewesen, Mann. Morgen hatte ich nichts gehabt, gell? Mhm. Da haben wir eh nichts gemacht, wir haben irgendwie so Verwaltungsrecht gehabt, gell? Okay. So scheiß langweilig, gell? Also, das Fazit ist, ich habe am Schluss, also es ist bis am Mittag gegangen und ich habe noch 15% Akku gehabt vom iPhone. Dann am Nachmittag auch gemütlich noch schnell ein bisschen eine Lektion Recht, Rechtskunde und dann noch die Lektion Sport und noch eine Lektion Franz. Und wir haben einfach nichts gemacht, es war so chillig gewesen, Mann. Es war so geil gewesen. Ich hoffe, Ist es noch geht gäbig. weiter. Ja, ah, so einen schönen Schultag sollte man immer haben. Ja, jetzt am Morgen habe ich den ganzen Tag UK. Und UK ist bei uns einfach so, wir haben einfach Zeug. Irgendwie, keine Ahnung. Anstatt 5 Minuten Pause, haben wir irgendwie 10 Minuten Pause. Und immer dann, wenn es läutet, weisst, und dann eine grosse Pause, irgendwie eine halbe Stunde. Und dann Mittag irgendwie eine Lektion ändern. Und gleich lang wie sonst. Boah, scheisse, ich sterbe jetzt selber gerade. Ist ja wunderschön. Es ist so chillig, UK. Ja, zahl. Ja. Scheisse. Der scheiß Endermänner verfolgen mich. Wer greift schon Endermans an? Ich habe zwei gleichzeitig angegriffen, ist das schlau gewesen? Nein. Ich weiss. Aber ich bin jetzt zum Glück in einem Dorf. Huh. Ja, was willst du jetzt machen? Dich in einem Haus verstecken, bis sie. Nein, ich will sogar schlagen, Mann, aber ich muss mein Leben generieren. Wir sind jetzt bei 15 Minuten, nur so zur Information. Okay. Ah ja, ich würde sagen, wir machen jetzt eigentlich eine halbe Stunde Part, wenn wir schon so haben angefangen. Machen wir es das mal gleich fertig oder nicht? Auch nicht. Nein, ich würde sagen, noch eine Folge. Okay. Oh, hey Slime. Kannst nicht über den Zaun, hä? Darum habe ich noch gebaut. Slime Balls. Ich kann sie nicht. Gut, jetzt ist es gegangen. Sie Was haben nicht ist? Über den Zaun fliegen. Aha. Scheiße, Mann, ich habe nicht mehr Unnötiges. Einmal Slime Balls. So. Also. Ah, ich suche immer noch mein Handy. Ah, ja, ich habe dir etwa zusammen geschrieben. Ah, Man gehört zum Aufnehmen, ja. okay. Drum. Und dann habe ich gesagt, dass du bei Skype online bist. Also ich habe so Nee, fast so- vermutet. So, als ich mit dem Bus bin heimgefahren, habe ich so in die Jackentasche gehabt. Daheim habe ich es vergessen rauszunehmen. Und dann nach der Nacht habe ich gesagt, ich gehe es dir noch holen, oder? Ja. Nein, dann habe ich vergessen. Das extra holen, dass ich dann noch den Wecker kann umstellen wegen morgen und so. Ja. Aber nein, ich bin wieder so dumm und denke nicht dran. Ja, halt so leckere Städte, ja. Ja, immer. Oh Mann, die droppen Damit. nicht. Ja, Spinnen, lass mich in Ruhe. Ah, weil er, ah, die scheiß Endermänner. Irgendein ist da. Ah! Wow, Skelett. Wow, Enderman. Wow, Skelett. Können Fledermäuse einem Schaden machen? Was? Können Fledermäuse einem Schaden machen? Was ist so? Fledermäuse. Sorry, aber ich verstehe dich nicht, Mann. Warte schnell. Warte schnell. Ton runter. Was ist so? Können Fledermäuse einem Schaden machen? Nein. Gut. Ich bin darum in ein Haus gegangen, weil ich geflüchtet bin von etwa 10 Spinnen. Okay. Und das Haus ist voll Fledermäuse. Ah. Nein, Fledermäuse machen keinen Schaden. Jetzt der Sound auf 1% und es ist so brutal laut, Mann. Wieso? Okay, sie geben auch nichts Spezielles. Die, die, die. Hast du schon mal eine Fledermaus in echt gesehen? Ja. Boah, da ist ein Creeper neben mir explodiert. Was? Die sehen noch cool aus. Ja. Die sind noch chillig drauf. Ja, wenn sie dir so um den Kopf fliegen. So ist wieder Tag, jetzt traue ich ihn wieder raus. Oh, ich sollte mal zu meinen Kartoffeln zurück. Schon Kartoffeln pflanzen. Nein, Bräteln. Aha. Dann kommt ja. Pflanzt habe ich auch ein paar. Boah, das ist ein Skelett, Mann. So, 27. Ja, etwa der ready. Ah, easy, warte schnell, ich muss mir noch schnell ein paar Zeugs craften. Ja, das mit dem Trank ist logischerweise nicht gegangen, hä? Das wäre ja zu schade gewesen. Ich bin noch nicht ganz ready, ich muss mich noch schnell ein bisschen vorbereiten, also noch ein bisschen aufräumen und so. Gut. Scheiße, ich merke jetzt gerade, dass mein Schwert hure kaputt ist. Babene. Ja, Puderrüstung weggeschossen. Fail. Also das brauche ich schon mal nicht. Damn it. Ja, so wirklich. Ah, Also, ah nein. Wie? Öfen brauche ich schon mal nicht. So, hier ein bisschen aufräumen mal. Creeper gegangen. Creeper in der Shit, man, ist jetzt so schlimm nötig. Obsidian brauche ich auch nicht. Bücher brauche ich nicht. Netherhack nehme ich mal mit, falls ich mich aufbauen will. Nether was? Netherhack, Netherrack. Aha. Das Zeug. Dann essen. Die zwei Cobblestone auf die Pfeife, Mann. Noch mehr essen, ich habe so viel essen, Mann. Ja. Kohle brauche ich auch nicht mehr. Da ist wieder ein bisschen Weizen nachher. Oh, hat der auch. So, dann brauche ich. Hier mal so. Slime. Ich will nicht mit dir spielen. Und ich möchte so geschissen hier. So. Machen wir noch ein bisschen mehr Brot. Bringt eigentlich auch nicht so viel Brot zu machen. Hm? Ich mache viel zu viel Essen. Ja. Ja. Ja, auch genug. Ja, ich habe 52 backene Zeug, Potatoes, Herdöpfel, 6 bratene Fleisch, 20 Äpfel, 25 Brot und 64 Rüebli. So, ich glaube länger. Ja, ich habe noch zwei Süppchen. Also ich glaube, ich bin dann auch ready to take off. Habe ich so das Gefühl. Schnell 10 Minuten. Easy. Ich erlaube dir's. So, Okay, für einen Notfall. Bist du bereit? Bereit? Nein, warte schon, ich muss noch ein bisschen essen. Ich muss noch ein bisschen Leben generieren. Ah ja, gut, sagst du das. Also warte, ich tue die mal noch als OP machen, dass du dich zum Spawn kannst teleportieren. Dann tun wir einfach auf 3 geht's los. Also wir säckeln zuerst ein bisschen weg. Weißt du, wie ich meine? Gut, du kannst jetzt teleporten. Schreiben wir schnell das Zeug auf. Wie kann ich jetzt zum Spawn zurück? Ja, ich sag dir's grad wie. Ich muss mir schnell aufschreiben. Ich habe ja dort irgendwie nur die Zahl. Ja. 8, 9. Sagen wir 900. So. Also, wir porten uns. Also, Schrägstrich. TP. Dann dein Name. Schrägstrich TP. Also, du kannst einfach D und dann Tab, oder? Und dann Leerschlag 258. Leerschlag. 2, 5, 8. Leerschlag. 5. Oh fuck. Warte schnell. Jetzt habe ich deinen Namen eingegeben. Hä? Wieso geht jetzt meiner nicht? Craft, warte schnell. Crafter 95. Ah, OP. Wieso OP? Alter. TP, so. Jetzt 2, 5, so. 2, 5, 8. 5 habe ich gesagt, gell? Ja. 5 und dann 900. Auch nur ein Leerschlag natürlich. Ja. Überall dazwischen Leerschlag. Und dann Enter. Oh fuck. Ha! Okay, ist gleich ein bisschen weit weg vom Spawn. Aber ist ja gleich, wir sind beide da. Scheiße, du hast voll Iron, Mann. Ich habe meine Schuhe verloren eben. Ah, die Schuhe habe ich nicht mitgenommen. Das habe ich alles mitgenommen, so. Also, so. Oh, Dorf! Jetzt gehst du wirklich zum Dorf. Ja, mal schauen, vielleicht hat sie unsere Schuhe drin. Profiteur, du. Wieso ändert sie auch so? Ich sehe den Schmidt schon. Ich nicht. Nein, war ja jetzt gewesen. Man kennt den Schmied immer, Ah, ich aber sehe ihn. wegen einem weißen Hausdach. Ja. Ja. Moment schnell. Geil. Was hat er alles drin? Hä? Hure viel Eisen. Ich hab schon gedacht, mein Eisenschwert ist schon fast kaputt. Ich hab schon gedacht, ich müsse mit einem Stein oder Holzschwert gegen dich kämpfen, Mann. Wo es kaputt geht fast. So. Ah ja, Eisen hätte ich da noch gehabt. Ja, aber das wäre ja nicht der Sinn der Sache. Also, wo bist du? Da, gut. Also, ja, ich würde sagen, auf 3 geht's los. 1, 2, 3. Ah, da hast du noch einen Bogen gemacht, hä? Jawohl. Jawohl, ne, Wie viele Pfeile hast zu wenig. du? Keine mehr. Auf jeden Fall zu wenig. Wow, du bist geflogen. Hä? Du hast dich vorher teleportiert, Mann. Ja. Das musst du Ja, schon gut. schauen. Fuck, aber das kostet eben hure viel Leben. Ausgewichen. Ah, ich bin nicht gut im PvP. Ah, das ist Enderpearl. Ja. Scheiße, kein viel mehr. Lauf! Ah, hätte ich doch selber auch mal Pfeile genommen. Los! Du Pussy! Wieso geht Feuer nicht auf dem Server? Ah, Jetzt nicht. Muss hat eigentlich gehabt, aber ich hätte ihn nicht anzünden. Mal Feuer geht eigentlich. So, ich muss schnell Leben generieren. Was mache ich jetzt? Da wartet hier Hunger. Finde ich nicht nett. Scheiße. Scheiße, er räuchert mich aus. Was, du bist nicht reingeflogen? Ich bin nicht reingeflogen, ich bin komplett los! Wow, Kollege. Wow! Es läuft doch! Wow! Ich habe dir auch ziemlich deftigen Schaden gemacht. Ja, ah, was hast du für ein Schwert, Mann? Nein! Ist so schwer. Aber ich habe einfach verdammt schlimm getroffen. Ja! Woo! Hast du keinen kritischen gemacht, oder was? Nein, ich habe einfach verdammt viel nacheinander getroffen. Gerade. Okay. Weil bei mir jetzt einfach etwa 5 Leben mit einem ist abgezogen. Okay. Das hat schlimm ausgesehen. Ja. Und das wär's gewesen von diesen Flatland Battles. Und das ist jetzt auch gerade genau eine halbe Stunde wieder die Folge. Und ja. Ich würde sagen, wenn es euch hat gefallen, gebt gerne eine positive Bewertung ab. Wenn es euch weniger hat gefallen, dann könnt ihr mir auch negative geben. Und ja, sonst, wenn ihr sonst noch Ideen habt für Battles oder so, oder ja, irgendwie so etwas, allgemeine Ideen auch, dann dürft ihr die gerne in die Kommentare schreiben. Und ja, wenn ihr noch nicht habt, dann dürft ihr mich gerne abonnieren. Das wär's dann gewesen von dieser Staffel, von diesem Battle. Ja, jetzt etwa 1,5 Stunden oder so. Oder 2 Stunden. Fast 2 Stunden, 1,5 Stunden. Und ja, wir sehen uns in einem anderen Video wieder. Ciao zusammen. Ciao zusammen.